Hallo zusammen. Der Vorteil beim Line Dance ist, dass man an einem Corona Bad Hair Day einfach einen Hut anlegen kann. Das habe ich heute gemacht und darum zeige ich heute Catalan. Wir fangen an mit dem Sound of Loneliness. Das ist ein Tanz, den ich vor einigen Jahren mal geschrieben habe. Und dank einer sehr hartnäckigen, lieben Person wird er regelmäßig im Tanzboden tanzen. Darum habe ich gedacht, nehme ich ihn auf, vielleicht wollen die eine oder andere nachlernen. Es hat 34 Counts und 2 Wände. Kein Restart, kein Tag, gar nichts. Gut, wir fangen an mit dem rechten Fuß und zwar machen wir wie im Mambo-Step. Wir gehen vor und zurück und das Gewicht ist nachher hinten. Und dann gibt es einen Schlag Hold. Dann machen wir nochmal 7, 8. Rock, Step, Back, Hold. Dann gehen wir mit dem linken in einen Backrock. Backrock, machen einen Kick und einen Brush zurück. Von Anfang an 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush. Und dann gibt es 2 Stomp-Up mit links. Stomp-Up, Stomp-Up. Und dann gehen wir über die linke Schulter eine halbe Drehung, machen einen Schritt vor mit links und da gibt es wieder einen Hold. Von Anfang an 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, halbe Drehung. Wir sind jetzt auf dem linken Fuß vorne. Jetzt machen wir einen Step, Turn, Step mit einer halben Drehung. Step, Turn, Step, Hold. Von Anfang an 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Jetzt gibt es einen Full Turn mit einem Step. Wir gehen über die rechte Schulter, Vorwärtsdrehung, halbe Drehung, das Gewicht hinterher nehmen auf den linken Fuß und dann schwingen wir den rechten vorne. Dann haben wir die Drehung, Full Turn, jetzt habe ich das Gewicht vorne und mache noch einen Schritt dazu. Fortlaufende Drehung. Von Anfang an 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Full Turn, Step. Ich habe das Gewicht links. Jetzt mache ich eine Vierteldrehung und einen Schritt nach rechts. Nehme hinten das Bein auf, in einen Hook, und mache einen Slap. Wenn ich es abstelle, mache ich wieder eine Vierteldrehung über die linke Schulter und mache mit dem rechten Fuß hinter dem linken einen Hook und einen Slap. Gut. Ihr seid von der Drehung angekommen. Wir machen nochmal die Viertel mit dem Slap. Das Gewicht ist auf dem linken Fuß. Wir machen eine Vierteldrehung über die linke Schulter, einen Hook hinten dran und einen Slap. Das linke Bein wieder ein Vierteldrehung. Jetzt stehen wir auf 6 und machen mit dem rechten hinter dem linken Fuß einen Hook und einen Slap. Das nehmen wir dazu von Anfang an. 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Turn, Turn, Step. Viertel Slap und jetzt macht ihr einen Grapevine nach rechts. Side, Behind, Side und dann einen Stomp. Ich zeige den Teil von hinten. Und zwar sind ihr angekommen mit dem Slap, Viertel Slap. Jetzt steht ihr auf 6. Ich zeige es jetzt einfach hinten. Ihr geht in einen Grapevine nach rechts. Side, Behind, Side, Stomp. Ein bisschen auseinander. Und dann gibt es Heel Swivels. Ihr geht mit beiden Fersen nach links, mit beiden Fersen nach rechts, wieder nach links und dann gibt es einen Hold. Und wenn ich jetzt abstelle, vor dem Hold nehme ich das Gewicht auf den linken, dass ich nachher mit dem rechten wieder starten kann. Gut, von Anfang an. 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Drehen, Step. Viertel Slap, Grapevine nach rechts mit Stomp, Swivel, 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 Hold. Gut, weiter Teil zeige ich wieder von hinten. Wir sind angekommen mit den Swivels. Ein Hold, dann machen wir einen Side Rock Cross mit rechts. Side Rock Cross, Hold. Und dann gehen wir über die rechte Schulter eine 3/4 Drehung. Das erste Viertel, dann eine halbe
und dann noch einen Schritt vor mit links. Nochmal. Ihr habt Zwiebels fertig, macht den Seildruck Cross mit rechts, 7, 8. Seildruck Cross, Hold, Viertel, halbe Schritt, Hold. Von Anfang an bis dahin. 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Turn, Turn, Step. Viertel Slap, Grapevine nach rechts mit Stomp. Swivel, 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 Hold. Side, Rock, Cross. Viertel, halbe Step. Gut. Jetzt machen wir weiter. Wir machen einen Heel und einen Flick mit einer Vierteldrehung über die linke Schulter. Also wenn ich den aufnehme, drehe ein Viertel und setze ihn hinten ab, dann gibt es einen Hold. Machen wir nochmal 7, 8. Heel, Flick, Back. Das nehmen wir dazu, von Anfang an. 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Turn, Turn, Step. Viertel, Grapevine nach rechts mit Stomp. Swivel. Side, Rock, Cross. Viertel, halbe Step. Heel, Flick, Back. Gut, wir sind auf dem rechten Fuß hin. Jetzt machen wir einen Coaster Step mit links. Coaster Step, nennen es Kaff dazu und einen Lock Step vor. Lock Step vor, Hold. Geht wieder von Anfang an. 7, 8. Rock Step, Back, Hold. Back, Rock, Kick, Brush. Stomp, Stomp, Turn, Hold. Step, Turn, Step, Hold. Turn, Turn, Step, Hold. Viertel Slap, Grapevine nach rechts mit Stomp. Swivel, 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 Hold. Side, Rock, Cross, Hold. Turn, Turn, Step, Hold. Heel, Flick, Back, Hold. Coaster, Steps, Cup. Lock, Step, vor, Hold. Gut. Jetzt machen wir mit dem linken Fuß einen Heel und dann mit dem linken einen Flick und eine halbe Drehung. Wir nehmen den auf und gleichzeitig mit dem Schwung machen wir eine halbe Drehung über die linke Schulter. Nochmal, ihr seid angekommen mit dem rechten Fuß zum Lock Step. Jetzt machen wir Heel, Flick, Turn, Heel, Hook. Also Flick und Turn ist ein Schlag. Nochmal 7, 8. Heel, Flick, Heel, Hook. Dann gibt es einen Lockstep vor mit links. Lockstep vor, ein Stomp ab und einen gehüpften Backrock. Backrock, Stomp, Hold. Wir machen es von Anfang an und den Schluss zeige ich nachher nochmal von hinten. 7, 8. Rock, Step, Back. Backrock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Turn, Turn, Step. Viertel Slap, Grapevine nach rechts mit Stomp. Swivel, Swivel, Swivel. Side, Rock, Cross. Viertel, halbe Step. Heel, Flick, Back. Coaster, Steps, Cuff, Lock, Step, vor. Heel, Flick, Heel, Hook, Lock, Step, vor, Stomp, Back, Rock, Stomp. Gut, also bei der letzten sind der Heel, Flick, Heel, Hook, Lock, Step, vor, Stomp ab, Back, Rock, Stomp, Hold. Das Gewicht ist links, ich kann wieder anfangen. Ich zähle es durch. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gut, wir gehen rundum. 7, 8. Rock, Step, Back. Back, Rock, Kick, Brush, Stomp, Stomp, Turn. Step, Turn, Step. Turn, Turn, Step. Viertel, Side, Behind, Side, Stomp. Swivel. Side, Rock, Cross. Viertel, halbe Step.
heel, flick, back. Coaster, step, scuff, look, step, 4. Heel, flick, heel, hook, look, step, 4, stomp, back, rock, stop. Rock, step, back. Back, rock, kick, brush, stomp, stomp, turn. Step, turn, step. Full turn, step. Viertel, Viertel, Grapevine nach rechts mit Stomp. Zwiebel. Side, rock, cross. Viertel, halbe Step. Heel, flick, back. Coaster, step, scuff, look, step, 4. Heel, flick, heel, hook, look, step, 4, stop. Back, rock, stop. Gut, wir haben noch 2 Wände. Wenn ihr wollt, könnt ihr mit mir ins Queuing kommen, unten klicken oder ihr tanzt dann selber. Ich freue mich darauf, dass wir dann miteinander hier im Tanzboden tanzen oder sonst irgendwo. Macht's gut. Ciao zusammen.